neue. Da ist es auch. Ich filme das gerade. Ich stelle das mal in Facebook. Das ging was grün. Ja, das ist normal. Das wächst überhaupt mit Justin Krause und Max Schumacher. So mache ich auch. Ja, Wird sie nicht. Ja. Wartet mal. Das geht ein. Das geht ein? Du meinst wohl, das geht an? Ey, ich hab noch hier... Alter, ey. Warum machst du nicht gleich hier links am Stock? Anna. Anna geht. Anna. Welche? Hier. Die dicke? Nein, eine andere. Kenn ich die? Ah, geil, Alter, ey. Das ist ja jetzt Gummi, Justin Krause und Jan. Ey. Feuer, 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 Feuer. Hey, komm, ich mach mal so. Geht's dir gut? Ja, mir geht's gut. Guck mal jemand Papier. Hey, dort durch, links ist eine blaue Sonne. Rechts, links. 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 Links ist mehr Papier. Das Das ist gar kein. nicht? Doch eine. Nein. Nicht du! Voll. Ey, ich muss voll pissen, Alter. Ich könnte das jetzt auspissen. Ne. Oh, geil, Alter. Ich stelle das wirklich in Facebook. Ja, meine Frau voll. Ach, Ja, ey. jetzt hast du das schon wieder angetan. Scheiße, das ist zu dunkel. Hier, wenn ihr nachher löschen wollt, steht hier eine Flasche Wasser. Okay. Okay, danke schön. Und dann die Flasche stellt er wieder an. Ja. Danke. Wartet, wir brauchen zum Eindrücken. Ich weiß wie. Das hier ist... Sein Handy. Hier. Du kannst mich mal. Er geht mir mal auf den Bild da. Boah, geil, Alter. Boah. Das ist ja krass. Wie lange filmst du schon? 2 Minuten 36. Nein, das gibt's doch nicht. 1 Minute, 1 Jo, Junge, übertreib noch mehr. Ey, nicht so viel auf einmal. Geht's euch gut? Das hier ist zu nass. Im Trocknet. Ihr seid alle im Bild. Ey, komm, lass mal. Jan, Ich will das hier... Was denn? geh mal. Jetzt hier mal auf. Ich schwöre, das Was? brennt nicht. Doch. Das musst du bleiben. Ihr lasst es. Das zischt voll. Nicht zumachen. Sonst kommt kein Feuer mehr. Eingeatmet. Fuck, nein! Mach noch mal den Schritt weiter. Ich will das. Ne, wird sie nicht. Noch nicht. Ja. Das ist doch lustig. Ja. Ey, Warte mal. du warst froh mit der Öko-Tante. Geht nicht, das ist so. Wir machen das ja schon sauber. Ja, Feuer! Austreten! Halt das letzte. Mach komplett auf einmal. Stopp, ich muss pissen, Mann. Lass ihn da drauf! Ich mach, geht alle weg. Kein neues Papier mehr holen. Hier, halte mal jemand Geh die... mal weg da. Halte mal jemand die Flasche, ich will das Film wieder auspinkelt. Ey, was Papier mehr holen. Ich krieg ehrlich einen an. Das kriegt doch Mama auch da. Junge! Und auf. Elia, du hast ja noch. Was? Rumus guckt noch. Ich sag schon aus! Jo! Ich
komm. Wir dürfen noch auf Ende machen. Warte, komm, gib mir, wir machen gerade Lagerfeuer und wir sind gerade am Filmen. Drin. Oh ne, die Flasche, die fliegt dann da runter. Ja, okay, komm. Oh. Ja, tschüss. Warte. Damit geht das. Nicht ausmachen, nicht ausmachen. Okay, haut rein, ne? Ich treffe mit Anna. Ann-Christine. Nein. Die Anna von Dings da. Von Maria. Oder wie die heißt noch. Aus meiner Klasse. Warte. Ja, tschüss. Ja, ich bin weiter. Das Fahrzeug ist leer. Nicht kippen, nicht kippen. Wir machen das noch zu Jetzt Ende. kippt's, ne? Sie will kippen. Nein. Lass du das im Schreiben. Lass es lieber, Elia. Das bunte stinkt nämlich auch besonders. Oh nein! Junge, was hast du für eine Kacke? Ich? Ja, du. Gar keine. Nein, noch nicht. So brett dich natürlich abgehauen. Kinder. Da. Geil, Alter. Ey. Elia, nicht! Elia. Junge. Oh nein! Nein! Ey, ich hab hier einen Rechen. Das ist ja schön, ne? Ja. Ne? Und dann hat das jetzt auch. Komm, genau. Ey, das geht jetzt gleich schon 10 Minuten, Alter. Ich will weiter, ich will weiter. Ich will weiter. Nein! Wenn jetzt im Sommer die Wiese trocken wäre, dann wäre es ganz Ja, lass mich mal weiter. Nein, ich will. Ich will dazu was sagen. Ja, was denn? Hier, der Bauarbeiter Jan Brautmann. Jan, geh mal weg da, hier, nimm mal dein Handy. Sieh mal ein, ich muss da. Okay. Jetzt war's. Jan, verpiss dich. Ich schwöre, ich klatsch dir so ein. Ne? Er findet das jetzt. doch noch Wasser braucht. Oh, nee. Das ist ja geil. Was, die Kacke am Dampfen? Was? Schumi, ey, du bist so geil. Das ist ja geil, Alter.